schön hier. Und alles meins. Hier, dies nenne ich mal Dienststelle 9. Kann ja keiner saufen, was ist das für eine Wichse? Pack da mal Alkohol rein. Bist du benagelt in die Klamotten oder was? Guck mal, ich will den scheiß Apfel und du machst mit mir Räuberleiter. Mir ist das egal, du legst dich auf die Fresse. Weil ich bin ein bisschen außer Form, ne? Ich hatte nämlich gestern noch meine Tage. Warte. 2, 3. 1.